Ja, ist durch, dass wir eine Haare haben. Ne. Oh ne, was tut das jetzt hier wieder? Oh ne, oder? Oh ja, da musst du jetzt ziehen, sowas hasse ich ja, ne? Ja, ich lande auf dem Tor. Das schafft dann auch keiner. Naja. Ja. Ja, selbe Zeit nochmal. Entschuldigung. Was sind solche Strecken, ja? Ja, gibt zwei Zehntels auf dem ersten Platz fehlen. Fünfzehnter. Sechzehnter. Hä, zwölfter? Ich war eben auch irgendwie sechster oder so. Ja. Oh, das war ein guter Drift. Wieso bin ich langsamer? Enter. Elfter. Ja, scheiß Ziel hier oben berührt. Verdammte Scheiße. Ja. Ja, ist unsere ersten Herzen. Ja, jetzt muss ich ein bisschen mehr zu sehen. Ja, aber schon wieder drunter. Ja, ist schon wieder drüber. Ja. Ich bin schon wieder drüber. Fuck. Achtzehnter. Aber was ist das denn? Na ja. Oh, mein der muss das denn einfach sagen. Junge, was ist das hier für eine Strecke? Ja, Junge. Ist doch Quatsch. Warum sollte man sowas fahren? Man kann halt doch einfach vernünftige Strecken fahren, wer ist denn damit? Null. Natürlich lieber so eine Scheiße hier, wo man wieder keinen Einfluss darauf hat, auf welchen Platz man am Ende landet. Hä? Hä? Wie sollt ihr... Hä? Einmal nicht gedriftet? Hä? Er driftet aber nicht mehr, Alter. Ja, super. Alter, ist das Scheiße. Junge, fick dich! Ganz ehrlich, was ist denn das? Ich bin froh, wenn das vorbei ist hier. Ja, das driftet ja und der Drift war unfassbar scheiße. Ich hab grad ne Minute, der ist einfach verschwendet, bei der ich getriftet hab. Ja, 21. Ah, ich fahr die wieder zwei Plätze. Achtzehnter. Neunzehnter. Jetzt schon wieder dieselbe Zeit, Alter. Ja, okay. Gut, irgendwie drei, viermal dieselbe Zeit, das heißt es geht dann mal nicht schneller. 15,99 ist der Rekord. Ich habe irgendwas mit 17. Ich habe nur 16,59. Ich auch. Jetzt. Und das ist reich für Platz 20. Ja. Alter. Okay, das war richtig risky, aber ich bin jetzt 14. Ja, super. Ich bin direkt unter das Limit geflogen, also so geflogen, dass ich direkt unter das Ziel, dass ich gar nicht irgendwie abbremse oder so, sondern ich bin mit Gas wegnehmen gefahren.